Was machen die Autos im Sandkasten? Das ist ein Bagger. Mit seiner Schaufel sammelt er die Bälle. Das ist ein LKW. Der Bagger lädt die Bälle in den LKW. Alle Bälle sind an Bord. Der LKW bringt sie aus dem Sandkasten. Das ist ein Bulldozer. Er wird mit seiner beweglichen Schaufel den Platz glätten. Fertig! Und der LKW ist auch wieder da. Das ist ein Holztransporter. Komm, den schauen wir uns an. Er hat einen großen Greifarm. Und ein Signallicht auf der Kabine. Mit einem Griff lässt sich der Anhängestopper senken. Der Anhänger hat auch einen Greifarm und aufklappbare Wände. Die Baumstämme laden wir aus. Ohne die Baumstämme braucht der Holztransporter seinen Anhänger nicht mehr. Jetzt wird er seinen vorderen Greifarm gebrauchen. Schau, ein Dreieck ist daraus geworden.
Und was kommt jetzt? Ach so, die Autos machen einen Abend am Lagerfeuer. Die flinken, bunten Autos, sie bringen uns schnell, die Scheinwerfer sind so hell, sie helfen uns viel mit. Die Autos, die großen und die kleinen Autos, sie bauen und sie graben, sie liefern uns die Sachen, sie putzen uns die Straße, sie sind einfach nur klasse, sie haben viele Kraft und sie sind fit. Die Autos, unsere Freunde Autos, sie bringen uns fern, wir fahren damit gern, die Autos sind der Hit. Die Autos, die großen und die kleinen Autos, sie fahren und sie brummen, keine Zeit zu verschlummern, sie helfen uns viel mit. Schau mal, Blaze! Das ist ein Mega-Sandkasten. Komm, wir schauen mal. Viel zu hoch. Wir können so hoch nicht springen. Wie wollen wir da reinkommen? Ich habe einen Plan. Folg mir. Schau! Wir bringen die Bauklötze zum Sandkasten und kommen mit ihrer Hilfe hoch. Die sind zu groß, das schaffen wir nicht. Wir bitten jemanden um Hilfe. Hallo, Lastwagen. Hallo, wie kann ich euch helfen? Hilf uns, die Bauklötze zu transportieren. Die sind zu groß für meine Ladefläche. Ich weiß, ich bringe euch zu einem größeren Lastwagen. Super, danke. Los geht's. Der kann euch helfen. Gerne. Danke, den Rest schaffen wir selber. Gern geschehen. Viel Glück.
Geschafft! Los geht's! Komm nach! Ich muss los. Danke dir. Tschüss. Voll schwer im Sand zu fahren. Blaze, es gibt hier keine Straße. Ich mag es hier nicht. Wer kann uns helfen? Hallo, Bagger. Hilfst du uns, eine Straße zu bauen? Na klar doch. Das ist nicht schwer. Wow, wie einfach ihm das gelingt. Los geht's. Tschüssi, tschüss.